Hallo, herzlich willkommen. Heute gibt es Burger bei uns. Backe ich Burger. Nein, ich koche. Den Knoblauch reingetan und da kommt dann jetzt das Fleisch rein. Und dann vermatscht ihr das bitte. Oh, das riecht fantastisch. Frischer Knoblauch, einfach fantastisch. So, und hier rein kommt jetzt das Hackfleisch. Hackfleisch. Ich mag das ja auch immer ganz gerne mal. Nein, bitte nicht. Darf bitte ich? nicht. Nein. Jetzt einfach da zum Knoblauch und zum Salz. Knoblauch und zum Salz. Und dann... Ich zerzuckt das so ein bisschen, ja? Du musst es gleich mit den Händen sowieso vermischen. Es ist egal, ob du es jetzt zuckst oder reibst. Pfeffer auch. Ja, bitte. Und Kräuter stehen da. Dann brennt auch mein Feuer da vorne. Relativ feuchtes Holz. Das ist ziemlich schwierig, daraus ein Feuer zu machen, ehrlich gesagt. Denn hier Italiano, ein bisschen Oregano. Ah, und hier ein paar Chiliflocken. So, wunderbar. Was machst denn du da? Ich habe Knoblauch klein geschnitten, mit Champignons angebraten und Chili und lösche es ab mit Maple Syrup und Sojasauce. Burger ist ja auch ein Klassiker hier in der Küche. Es geht ja immer. Wichtig ist, dass man anständiges Fleisch hat und vor allem, dass das nicht so durchgebrannt. Ich mag das immer sehr gerne ein bisschen Medium. Wir nehmen kein Ei zur Bindung, weil wir machen ja Burger und keine Frikas. Nach Alfred Biolek. Wir müssen jetzt erstmal, ich brauche erstmal hier noch ein Tröpfchen von dem Rosé. So, ein Tröpfchen Rosé. Ohne den kann man sowieso nicht kochen. Was ist das denn hier noch? Kochbanane. Was machen wir mit? Kochen wir die? Kommt die auch auf den Burger? Nein, normalerweise backt man die über dem Ist das unser Nachtisch? Eigentlich schon, aber Die meistens... ist total hart. Ja. Was ist denn das Besondere an der Kochbanane? Ich Habe ich noch keine nie Ahnung. gesehen. Ich auch noch nicht. Yellow for grilling. Green for frying. Machen die nicht so mit Schale? Schauen wir das jetzt. Ich muss das immer schön weich kneten. Ich kotze gleich bei dir. Warum? Weich kneten. Ja, dann wird das Fleisch geschmeidig. Da kommt wieder Karos neuer Freund, das kleine Eichhorn. Oh. Oh. Hi. Vielleicht isst der ja einen Burger mit. Wir haben 5. Guckt euch das an. 4. Wunderbar. Das sind die Burger. Oh, das hört sich fantastisch an. Oh, perfetto. Der hier drauf. Et voilà. Ich bin ja so ein Klassiker-Typ. Ich brauche eigentlich nur Senf und Ketchup auf dem Burger. Mal weiß. Haben wir hier noch eine Grillbanane, wo wir ehrlich gesagt keine Ahnung haben, ob das überhaupt richtig ist. Also gegrillt ist sie. Aber ich glaube, man muss die gar nicht grillen in der Schale, sondern man grillt sie. Aber ich bin mir auch überhaupt nicht sicher. Vielleicht grillt man sie auch länger. Ah. Schneid mein nächstes... Oh. Und? Das schmeckt wie eine Kartoffel. Ist noch nicht fertig. Guck mal, so muss die aussehen. Wie? So mehr. So matschig? Ja, die ist einfach... Ja, genau. Das muss total matschig, die auseinanderfallen. Nicht durch, Philipp. Die nicht weiter essen, davon kriegst du echt Bauchschmerzen. Das ist... Heißt das nur Grillbanane, weil die so aussieht wie eine Banane, aber ist gar keine Banane? Sie ist eine Banane, aber die grillst du, damit sie süß wird. Salz vielleicht noch dran, aber muss auch nicht. Im Endeffekt ist das total wurscht, weil wenn die nichts werden, dann werden sie nichts mit oder ohne Salz.
Nein! Mach das weg. Das Grillen im Ganzen hat nicht so wirklich funktioniert. Und jetzt haben wir es in 1 cm dicke Streifen ungefähr geschnitten. Und packen das jetzt in den Dutch-Ofen und lassen es da dann einfach ein bisschen vor sich hin backen. Das sollte eigentlich ja so ähnlich sein wie ein Backofen, theoretischerweise. Von daher kann es jetzt nur funktionieren. Ein bisschen Öl, aber nur ganz wenig. Dann gucken wir mal in 10 Minuten, was damit passiert ist. Perfekt. Gucken wir uns mal den Spaß an. Sieht richtig gut aus. Gut aus, ne? Und wie schmecken die Dinger? Failed. Gekocht. Verbrannte Bananen. Hier ist das Bett.